Servus Freunde, willkommen zurück auf meinen Kanal. Und ich werde schon wieder abgelenkt. Servus Freunde, willkommen zurück auf meinen Kanal. Heute habe ich ein ganz cooles Thema für euch. Servus Freunde, willkommen zurück auf meinen Kanal. Ich habe mir was ganz krasses bestellt. Darauf freue ich mich schon sehr. Denn es weihnachtet sehr. Und zwar eine Feuerstelle, aber nicht eine normale Feuerstelle, sondern eine mit Grillfunktion. Und jetzt bauen wir diese auf. Aber bevor wir sie aufbauen, wollte ich mich erstmal entschuldigen für die schlechte Mikrofonqualität. Ihr habt es vielleicht letzten Video schon mitbekommen. Ich halte es jetzt nicht mehr aus, ich habe es zurückgeschickt. Und deswegen ist die Mikrofonqualität nicht so gut, weil ich mit der Kamera aufnehme. Also ihr braucht als allererstes mal einen scharfen Gegenstand, in dem Fall ein Messer, um durch die ganze Klebebandparty durchzukommen. Und Sesam, öffne dich! Schaut schon wieder nach Ikea Bastelwerkzeug aus. Wir haben jetzt alles schon vorbereitet. Schaut mal, was alles dabei ist. Ganz wichtig ist diese Abdeckhaube. Die ist nämlich, falls es regnet, könnt ihr es ganz schnell abdecken. Unsere Grillroste, dann die Feuerschale und den Feuerkorb dazu. Und jetzt geht's an Anbauen. Und jetzt geht's an... Mann, ich kann kein Deutsch mehr, ey. Aufbauen. Ans Aufbauen. Ja. Fangen wir einfach mal mit dem Grundgestell an. Das geht auch ganz einfach. Das sind nämlich immer dieselben Schrauben. Könnt ihr gar nichts falsch machen. Bei uns an der Straße gibt es wieder. Das Grundgestell ist erstmal fertig. Und was ich dazu noch erwähnen wollte, es sieht aus wie Plastik. Aber es ist hitzebeständiges Metall, ganz wichtig. Machen wir mal die Füße an das Seitenteil fest. Willst du helfen? Verbinden wir die beiden Stücke. Dann ist es auch schon halb fertig. Das Gestell ist jetzt aufgebaut. Jetzt nehmen wir unsere Feuerschale und die legen wir einfach rein. Als allererstes legen wir unser Kohlerost rein. Da kannst du dann schön die Kohle drauf verteilen. Danach unser Grillrost. Schau mal, wie perfekt. Und so kannst du das Kohlerost ganz einfach rausnehmen. Da verbrennt sich auch nicht die Finger. Und das Coolste daran ist der Feuerkorb. Weil so fliegt euch nämlich nichts weg bei starkem Wind. Und falls es mal richtig stürmt, regnerisch ist, dann tun wir unsere Abdeckhaube drauf, die dabei ist. Die passt auch perfekt. Freunde, wir sind jetzt fertig mit dem Aufbau. Und warum ich mich für diesen Tisch entschieden habe, beziehungsweise Feuerstelle, Feuerkorb, ganz einfach. Ich war eh schon lange auf der Suche für meinen Dutch-Ofen irgendwas zu finden, was auch mobil ist, dies, das. Und als zweiter wichtiger Punkt ist natürlich meine Familie. Wir wollen am Abend irgendwo schön am Feuer sitzen. Das bietet der Tisch. Ja, man kann darauf sogar grillen. Würstelgrillen. Das sollte ich nämlich noch erwähnen. Wer den Tisch nicht als Grillfunktion bzw. als Feuersteller nutzen will, kann ihn auch im Hochsommer als Eiswürfelspender nutzen. Da kannst du schön die Eiswürfel reinmachen und eure Getränke, es bleibt immer kühl. Wie vorher schon erwähnt, der Tisch ist sehr hitzebeständig. Es sieht nur nach Plastik aus, aber es ist Metall. So, wir machen jetzt erstmal ein kleines Feuer und testen ihn. Aber richtig gegrillt wird am Wochenende. Und falls euch der Tisch auch zusagt, ich habe jetzt mit Absicht gesagt, meine Frau wieder nerven mich. Jetzt ist Ende. Okay, wo war ich? Habe ich das schon, was habe ich denn erzählt jetzt? Was muss? Und falls euch der Tisch gefallen hat, ich habe den Link mal in die Videobeschreibung gepackt. Falls ihr dazu Fragen habt, könnt ihr mir in die Kommentare natürlich schreiben. Ansonsten schreibt mir in die Kommentare, lasst ein Abo da, ein Like. Und wir sehen uns jetzt beim nächsten Mal. Ciao Leute.